Hör! Jetzt! Saar! Schmarrn! Oh! Das ist aus der Hase, aus der Füße! Hört doch nicht für mich! Hör! Schmarrn! Hör! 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 Ganz glück, die Pöbel sagt nichts! Hier geht's! Er ist noch drin! Hör! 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 So, jetzt schwindet man! Applaus Wo ist eigentlich mein Messer reinkommen? Hätte irgendjemand mein Messer gesehen? Dummer, Litter lässt sich das Messer behäben. Du bist ruhig, Mönchferl. Nichts auf wem, man heisst gar nicht. Wo ist mein Messer? So, du, du bist ruhig! Was, du bist ruhig da? Mit meine Ruhe da rein? Spinnst du eigentlich? Das kommt hoch! Und das kommt hoch! Nämlich! Ei, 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 ei! Hast du die Bolle, Schatz? Das gibt's nicht! Überhaupt! Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! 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 Wer ist er, der nur einmal im Alter von einer Knappe ist, dass er nicht einmal so richtig anreden kann? Ei! Scheisse! Ohne... Ich war so weit unten! Ohne zu! Ich habe mich eigentlich runtergefallen! Ah! Alleine! Schau! Hey, ihr! Mich schlaven nicht einfach so! Komm, wir müssen! Ohne Kuntstand! Mich nicht! Weck da! Mufau! Mufau, Mufau! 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 Ihr Gibis! Mufau! Mufau!